hallo und herzlich willkommen ich bin mir kamerger und willkommen zum game play auf den kanal jetzt gibt es wieder eine runde fortnite battle royale mit den hightower und mir ich wünsche euch viel spaß im supermarkt oder aufhäuser ich bin ganz schön aufhäuser auf die ich gehe runter ich fiste ihn hey ich wollte ihn pisten hast du eine waffe auch sie ich hab nicht so wirklich ich hab jetzt zwei pumpen ja jetzt hast du mal viel auch mal das meine hat mich getroffen mal da oh war der fisch jetzt ein bot oder war er kein bot ziemlich viel gebaut ne ich hab ihn ja aber der war auch leicht zu töten ich muss schon wieder pissen du musst immer pissen geh mal zum atmen mit deiner blase so eine kleine dackelblase kann man doch gar nicht haben so so noch ein medkit immer noch pissen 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 noch ein bisschen so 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Thomas, ich höre Ballerei Ist er bei dir? Ey, der ding, der scheiß Bot steht direkt neben mir und trifft mich neben mir Ich habe immer noch schießen gelernt, ich habe immer geguckt, ob dich geschossen wird Ich habe immer auf deine Lebensleiste geguckt Scheiße Ach, das andere Einkaufszentral, kann man noch gucken Oh, hier ist ein Biggie Ja Gönn dir den Biggie, Junge Sollst du den Biggie gönn? Und dann lass mal nachher loben Hast du das Haus da drüben schon? Naja, auf der anderen Seite war ich noch mal nicht Beim Begelden sind wir ja gestartet Oh, guck mal So, ich habe sechs Minis voll Der rupt ja richtig Schaffen wir das noch? Hast du einen? Nein, ich laufe jetzt direkt an So, ne Scheiße, die Pause da Komm, Junge Ist der Rock zufällig? Nee Da ist eine Kiste auf dem Auto Achso, da Ja Wow, nur 48 Holz Hat er stark in Holz gebracht Minis? Kannst du die auch nehmen? Hab sechs Minis Ah, dann lass ich den Biggie hier, ne? Ja Kannst du nicht, wenn ich der im Fall zur Notelle noch mal hoch gehen? Oh Oh, da sind noch mehr Links Richtige Entscheidung Wir schweben mal ein bisschen Oh, wie auf dem Berg drauf war, ne? Erstmal Ach, du kriegst die Tür nicht zu Guck mal auf die Karte Na, scheiße, lass laufen Ach, hier vorne gibt's noch eine Kiste Normalerweise Du Ja Gut Da Ich Ja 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 Jews Vielleicht doch Wir waren auf jedenfall Bots Tief Ne Was heißt denn das hier? EGO-Casene Hast du gerade gedancet? Ja, das ist wieder das Ding, aber irgendwas mit Kars muss ich hin Und da dansen Keine Ahnung, wo das sein soll Leuchtturm, die Wetterstation und dann irgendwas mit Kars, links, links, links Kars? Ja, mit Kars Hier gibt es eine Rennbahn Hier gibt es eine Rennbahn Die mit den Rasenmähern da? Ja, genau Oh, fast runtergekommen Von hier hat man einen geilen Nein, den kriege ich doch Oh, bleibt das scheiß Ding stehen, Alter Der kriegt das noch nicht mal mit Das ist ein Bot Wird ja nicht stehen Ach man, wieso muss er denn immer kurz Da hinten ist noch einer Schießt auf dich? Äh, aua, der hat mich getroffen Äh, aua, der hat mich getroffen Da ist noch einer irgendwo Da hinten Da hinten Ist ein Fight Wie ist der? Ich weiß nicht, aber Spiele Ach, scheiß drauf, ich gieße nicht mehr auf den Da sind nur zwei im Wasser Lass uns erstmal in der Zone Einen habe ich ausgenommen Einen habe ich ausgenommen Einer ist tot Wir sind aber auch Bots im Wasser Oh Ich hab mich vorgeschnippt Komm, die Zone, Junge Ja, ist ja gut Hast du, wieviel schnipp die Munition hast du? 26 Magst du was abgeben? Ja, nein Mag ich nicht Mag ich nicht Alter, die Zungen Ja, ist alles gut Ich bin ja hier nur durchgerannt Oh, wir müssen vom Berggrund der ich Wechsel Oder? Das doch Auch Komm erst mal her hier Hast du Rockets? Nö Wollen wir rein in den Kackwald oder wollen wir auch so rein? Ob ich schon mal ein Bot eine Runde gewonnen hat? Weiß ich nicht Ja Da musst du Epic Games fahren Ich frag dich aber nicht Ja, hart In der ersten Runde, wo du rausgeflohen musst Ach ja, gut Ja, muss ja, ne? Und wo du auch gestorben bist Du hast ja auch deine Bot-Runde nicht gewonnen Ja, aber ohne Scheiß Du hast es ja selbst gesehen bei mir Das war auch niemals ein Bot Wollen wir im Zone dranbleiben, oder? Ja So wie der nachher sich zugebaut hat Und sich da in Slurve reingedonnert hat Wenn Slurve sag ich schon Mini Oder Minis Oh, guck mal, Fighterei Frisch Die sind da noch im Fighten Ich kriege ich, du Schwanz Boah, an dem Moment springt er da runter Die müssen da auf jeden Fall jetzt raus, ne? Hm Die hat dich da in gebaut Hm Entschuldigung ist die da noch drin? ja, fängt gerade aus, geht ein bisschen rechts rum da oben, lass mal zu den Steinen da hochgehen das ist nichts da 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 ist nichts und slurp, kommen sie wir sind jetzt gerade an der Brücke an der Brücke? oh dieses scheiß Wappen, alter und er hat erhit da ist nichts da ist nichts da ist nichts ich bin fast da oben das ist ein medkit oder so blauer rocket darf ich ihn haben oha da wird einer wieder geholt ja hier ist noch, hast du noch irgendwie Bicke oder noch eine Schance nein Junge wie oft denn noch ähh das ist doch kacke Ich hab nur 13 HP, hab nur richtig HP, guck mal in der Bude ob da was drin ist. Geh nicht allein drüber. Die sind noch beschäftigt. Ich seh einen. Äh, halt dich zurück. Ist ja gar nichts drinnen. Hier unten ist einer hier. Der Richtung. Bleh. Schieß mal auf. Schieß mal auf. Jag doch einen jetzt gleich hinterher. Jawoll. Ja! Was hat das denn für ein Sieg? Ist der schlecht? Ist der Sieg schlecht? Der Sieg war ja mega schlecht. Wie viele Kills habe ich überhaupt? Ich weiß jetzt gar nicht. Das sah richtig schlecht. Ich schäme das scheiße, dass ich jetzt meine Kills nicht mehr legen kann. Ja, das finde ich auch ein bisschen so. Vier-Eck. Vier-Eck muss man drücken. Da siehst du, Eliminierung habe ich 5. Ich auch 5. Das ist jetzt, das ist jetzt. Der herstellt bei mir auch alles. Wer hat jetzt 5 Kills von uns? Oder wer? Ne, insgesamt haben wir 5 Kills. Grunde legte Distanz. Wir haben 8 Kopfschüsse verteilt. Haha! Ja. Ja, Junge. Ja. Bewerten und Kommentieren nicht vergessen, ne? Regen gekloppt. Und Toodaloo! Und Toodaloo!